Subscribe Fox. Roddy Fox. Roddy Fox. Yes. Hey, jawohl. Hey, beim ersten. Oh ja. Oh shit, ey, die sind wirklich nackt. Los! Nein! Was hast du denn gemacht? Yeah, baby. Ja, aber. Oh. Wo im Wasser landen? So. Ja, Land, da noch. Ups, ist gerade davor. Ja. Hey! Oh, ja, schon drin. Was, du hast 560 Stutz zu meinem Versicherungsanspruch beigetragen? Und ich 10'000? Schon? Hey, Ja, der nein. Scheisskarre. Ja, was, ein Scheisskarre? Ein Traum! Überhaupt Können wir nicht mitkommen? Wieder abgeschmissen. Das sieht geil aus. Weißt du? Gut. Hallo, Freunde. Oh, jetzt habe ich dich schon gesehen, rausgefallen. Jetzt bist du wieder Ja, da. klar. Wo bist du? Ja, ich habe ihn völlig vergamet. Ja, nein, hast du uns nicht können filmen. Nein. Ich sehe das Nein, da Erdbeben. bin ich auch noch. So eine Scheiße. Wo sind wir? Wieso nicht jetzt eben? Nein. Einzugsanstalt oder Schauspieler in Kleiderschränke. Ich komme nie draus bei diesen Beschreibungen. Da hinten ist er. Da. Ich kann Spreng in die nur Luft. Bomben nicht rühren. Aber Jetzt. Vielleicht Nicht da hin, nicht. Oh. Da ist ein See. Ja. So Kornkreise und so. Mit dem Mr. Ah, geil. Das wär's gewesen. Fahren wir noch ein bisschen. Geniessen es ein bisschen. Fahren wir in die falsche Richtung, ist auch gut. Ah ja, genau. Ist überhaupt nicht lustig. Nein, es ist. Nein. Du, wir sind halt nicht die Hellsten, was soll man? Trifft der nicht und ich wollte noch in die Luft sprengen. Ah, jetzt Ja, weiss das ich, welche sind wir. Mission. Yeah. Ja. Ja, ich bin jetzt drüber. Wo bist du überhaupt? Ja, wo bist du? In der Mission? Leck, bin ich ein Arschidiot. Hast du das Ziel gemacht? Ist möglich, du. Jetzt muss ich Risiko da. Bis jetzt zahlt sich's. Da ist also das Licht abstellen und dann ist es. Der ist scheiss aggressiv. Kannst du nachhalten? Ey, jetzt. Der ein bisschen wild im Zeug rum. Oh! Eben genau. Ja, und der holt mich hinaus, so ein Idiot. Wieso holt er jetzt dich raus? Warte, wenn ich jetzt ihn mal hau. Ja, der Kuh. Hättest Also tot. Ballert, weißt Leck, du? keine Ballert Hure. einfach. Polizeigewalt. Hey. Nein, es gibt's nicht. Ja, das stimmt. Ist der gewesen? Oh, aber nicht gut. Wirklich? Stopp. Oh! Oh, jetzt. Ja. Oh, jetzt hat er einen Hurenunfall gemacht. So, da Spidey, Fox. In the house. Nein. Alle einsteigen. Ja, Kopfvertelle an, nochmal einsteigen. gestorben. Ich bin da oben. Haben Sie das Billett da? Ja. Steig auf, now! Fucking Nichts Chilo! Wir fahren heute Zug. Hey, es gibt's nicht. Schuld, jetzt kannst Nein! Kalle. Oh, Wer war das? Du das. Komm, verdammt! Ja, souverän. Kann einen anderen Heli bestellen, bitte? Das macht so einen Unfall. Oh oh. Oh, das ist nicht gut. Tschüss. Und der auch. Oh yes, baby. Ooh. Yeah, we have a black heli down. We have a black heli down. Oh no, look, der sieht euch. Schiess den mal ab neben dir. Achtung. Warte. Oh. Achtung. Oh. Yeah. I'm the king of the world! Und dem Thomas DiCaprio. Küss mich doch, küss mich doch. Geile Titanic-Episode. Schulti. Der sagt nichts, macht den mürrischen Gring. Ich bin der Einzige, der niemand umgebracht hat. Ich bin der Einzige, der nie gestorben ist. Der Einzige, der den Shit beendet hat. Und ich bin der Einzige, der 5000 weniger bekommt. Eure Leichen kommen sogar 5000 mehr über. Und wie tut man sein Zeug abführen? Ah. Mit Dreieck. L3. Mit Dreieck. Scheiße. Jetzt nicht dazu. Fucking hello! Double! Das ist verdammt nett. Das ist Kollegialität, Knoll. Nein, ist nicht. Ass. Oh, das ist nicht so blank. Das war nicht so geplant. Okay, egal. Wir können anfangen. Alles für Moneten. Ich mag schöne Dinge. Moderne Häuser. Aztekische Artefakten. Artefuckers. Rote Gänse. Irgendwo weiter weg. Danny, der dumme Hure Pisswasser Juicy. Ja, dann warte ich ne? Wow. No, no, no! Wow. No. Oh, Knot. Der Knot wieder. Bist du im schwarzen Auto? Knot. Ist, jawohl. Ja, schön, schön. Oh, schau. Das ist das. Szene, du, Szene, du. Das gibt's ja gar nicht. Schön, schön, schön. Der eine kann nicht mehr schiessen. Kann nicht mehr schiessen, du. Gebäude. Oh, oh. Nein, ey, vor dem Ziel abgeschossen. Oh oh. Ey, das geht so. No! Jawohl, du. Ja, okay, go. Oh. Yeah, baby. Okay. Wait, and wait. Oh, oh, Oh. oh nein. Oh nein. Rate mal, was mir für ein Vögelchen gerade... Nein, nochmal. Rate mal, was mir ein... Ah, fucking fellow. Was dagegen, sie dabei hochzugehen zu lassen? Oh, verdammt, das Lispchen scheißt. Oh. Also nochmal, der Knaller. Rate mal, was mir ein Vögelchen gerade gezwitschert hat. Ein paar Typen wollen einem Sprengtruff... Fuck! Steht das Tunnelsystem reinfahren. Ja, und das will ich klauen. Zwei sogar. Jetzt bin ich, ja. Ich hoffe, ich tue dich nicht. Einfach nicht in die Wand. Warte, ich steige. Ein Hurenmännchen, du. Oh, Achtung! Der hat schon auch gelangt, oder? Ja, schon. Wow, Oh, what the fuck ist das? Ist das der Schuss gewesen? Yep. Ach so. Verreckt, der schießt. Nein. Wow. Wow. Was machst denn du? Ah, du bist der Jäger. Wie schiessest du? Nein, verfickt. Was hast denn du für ein Auto? Das ist ein Heli, das ist sauber. Das war's mit dem Schulti. Ah, da fliegt er. Nein! Oh, aha. Ja, Moment. Ah, jetzt. Sieh, der Fallschirm ist falsch, oder? Ach so. Oh, jetzt. Wow. Ui. Oh. Nein. Ui. Ui! Ah, er berührt, aber er berührt. Wow! Oh, das ist mir ganz komisch. Oh! Oh! Wüste Szene. Jawohl! Ui! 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 Oh. Nicht getroffen. Wunderbar. Nein, Oh. Nein, es Oh. darf nicht Oh. wahr sein. Ist das kein Luftschiff? Oh, oh, Wüstszene. Und was? Oh, geiles Brot. Yeah. Ja, dann hop on. Ja, wenn du schaffst. No! Nein. Könnt ihr so Multiple Choice machen? Können wir es gerade Ja. auswerten? Unter Wasser. Ja, unter Wasser, ganz geil. Und ich bin schon fast tot. Nein, Teamleben. Nein. Ui, das war jetzt aber knapp gewesen. Müssen wir das wieder in zwei Parts online geben? Shit. Nein. Jawohl! Du hast irgendwie vor mir noch Probier das bei geschrauen. dir auch noch schnell. Nein! Genau, sagt er richtig. Nein! Nein, du Sau! Jetzt Kopf, Ja, nein, jetzt- hör doch mal! Jetzt Kopf! Jawohl! Okay, ich lasse es da mal ab. Oh, geht's, geht's. Oh. Jawohl, du. Ganz einfach. Ah, du willst ihn. Oh, Oh. oh, fucking Cello! Du machst mich so verdammt hure hässig. Kopfvertelli, du Schafskopf. Ja, Oh, eben. Oh, Oh. oh. Oh, es Jawohl. zögert. Low, low, hey! Oh nein! Oh. Ich und der Thomas haben das allein probiert, wo der Schulte ja besser war. Und wie lange haben wir probiert? Ja, Gut, oh, gut. Oh, es ist tief. Ui. Nein. Wo ist unsere Fracht? Er fliegt davon. Ich weiss nicht, das Velo ist irgendwie magisch. Oh nein. Ja, das sollte so auch noch gehen. Der Schulte, oh, verreckt. Mit diesen Velos rumfahren, nicht? Es ist so voll Spridey Gang. Ja. Oh, ein Salto. Yeah! Yeah! Hast du gesehen? Yeah. Beide Türen auf. Also. Oh, Hotel. Wo ist denn der Schnabel? Ah, da. Ich glaube, ja. Wow. Ein User. Ah, mit über. Oh, Das haben sie schon- Wüstenszene. Das haben sie schon gemacht. Ich habe schon wieder den Schulte am Essen. Ja, ein bisschen gut. Was ist denn mit Oh, dir los? nein! Niemand leitet sich mit der Spridey Fox an. Eine riesen Fontäne da. Righty! Yeah! Oh. Das Auto. Alle vier Räder. Ja, super. Nein, das gibt's doch nicht. Oh. Wow. Nein, verdammt. Ich bin auch tot. Oh. Ei, ei. Oh nein, du. Oh, hast du das gesehen? Gott sei mit euch. Stil das Boot. Ich lebe noch. Nein, ist nicht wahr, der lacht noch. Tot oben drauf. In der Ein gleichen verdammter Pose. Highlander. Das ist geil, ey. Das ist geil. Jawohl. Also sehen die es nicht gar nicht. Das ist ein bisschen schade, hä? Oh, oh. Oh, ich kann ihn gerade noch aufziehen. Oh, Ui, jetzt bist du verzogen. Oh nein. Oh. Oh nee. Ja, gut. Au! Ist das Murphy? Ah! Ah. Gut, hast Platz, hast Platz. Achtung, geh weg! hä? Nein, du Säckel. Oh, der flutet hinten. Oh, Oh, ja. Oh nein. Oh, Oh, verreckt. Oh, ich komm. da kommst du nicht mehr raus. Oh, da ist ein Fluss. Oh. Wow. Es geht echt darum, den Schwung mitzunehmen. Schmeckt dran, schmeckt dran. Oh, wie ist das? Oh, Wow. oh. Soll ich losdüsen? Oder wie sieht's aus? Ja, ich würde noch schnell ein paar umbringen. Ich gehe mal hier in die Verrichtungsbox hinein. Umkehren. Oh ja. Nur aufs eine fixiert, ey. Ihre Glocken sind auch noch am Gewackeln, wenn da ein So, du ein bisschen gewackelt. Gewackelt, komm ich da noch ein bisschen schütteln. Oh oh, oh oh. Oh oh. Das ist auch noch geil. Oh, jetzt ist er aber gerade fertig. Oh nein. Oh nein, ich hab gezogen. Fuck. Tot. Oh, oh, oh! Oh, ich hab's überlebt. Leck, der dampft anders aus der Fresse aus. Voll, ja. Oh. Was zu meinem Outfit. Oh nein, sorry. Oh, macht man nicht. Ah, da. Hä? Leck, du zitterst im Zeug rum. Bist du am Hocken rein? Ganz schön. Ja. Fahrt ins Wasser rein. Zum Mengi. Nein, ich hure dummer Hund. Leck, das geht ab wie Sau. Look, they make a movie here with the police. This is not real, this is just a movie. Great, great. And the next stop, da kann eine friedliche Stadttour ausarten. Das ist doch nur ein Film, ey. Ja, zünd mal eine, ja. Oh, nee. Fortuna ist auf meiner Seite. Nein! Also los. Wow. Da hat's einen Schub. Oh. Die sehen ja aus. Du musst an den Hafen. Ja, ist auch ein Hafen, Flughafen. An Schiffshafen, aha. Ich würde hier neben Simeon. Oh. Schau jetzt. Ja. Wow. Beobachtungsflugzeug ist. Na gut, oh, das mal. War mein Versuch. Das war ziemlich ideal. So. Du schaffst es, ich spüre es. Oh, schön. Ja. Ganz spannend. Fucking Chilo. Ich denke, das ist machbar. Ja, total. Oh. Ein bisschen höher, nein! Was ist mit meiner Fuchskamera? Oh ja, ein bisschen höher. Uff, das war super knapp. Bilder, du, ich packe ihn gleich aus. Ah, super. Ja, jetzt sieht's wunderschön aus und ich bin wieder zu tief. Okay. Fehlstart. Oh nein. Ich meine, du musst sie fangen, Granate. Ja, wie ein Hund, der am Stecken ansäckelt. Oh, scheiße. Oh, oh, ah, voll ins Auge. Das wär's gewesen mit dem Knutz im Auto. Wieso ist es? Wo ist denn der? Schön gewesen. Ja, genau. Adien. Wunderschön. Sie sind vor noch. Oh. Nein! Nein, Schuld, Kopfdeli. Also, schöne Hinricht. Hab mich gefreut. Für die Güchs. Adien. Schöne.